Armageddon. Ganz nach meinem Geschmack. Endlich ist es soweit. Moskau. Hier hat alles angefangen, als ich die Dokumente gestohlen und euch veranlasst habe, hierher zu kommen. Ohne dich würden wir uns jetzt alle eine Gefängniszelle in Sibirien teilen, Elsa. Da könnten wir immer noch landen. Diese Belagerung wird eine harte Nuss. Ununterbrochen strömt Nachschub in die Stadt. Stalin zieht Truppen von überall her zusammen. Wir kennen bereits ihre Zufahrtswege. Wir müssen die Wege blockieren und die Stadt von der Außenwelt abschneiden. Wenn es nach mir ginge, würde niemand mehr lebend diese Stadt betreten. Aber wenn wir den Kreml und den Roten Platz einnehmen, haben wir gewonnen. Ein Stich direkt ins Herz der Bestie. Wir treffen uns dort. Sorge du dafür, dass die Russen uns nicht in die Quere kommen, okay? Wenn's dich beeindruckt. Vorsicht, Roland. Es kann gefährlich sein, mich zu beeindrucken. Okay, Leit. Heit haben wir die Schlacht um Moskau. Heit, mein ich, geht's um die Suppe. Und wir müssen den Kreml sichern. Die feindliche Verstärkung blockieren. Wir sind zusammen ganz schön in der Welt rumgekommen, Roland. Bei der Schlacht um Moskau. Von London bis nach Moskau. Wir gehören sicherlich nicht zu denen, die immer nur rumsitzen, nicht wahr, Herr General? Aber ich würde es so sehen. Wenn wir London einnehmen können, können wir uns Moskau genauso unter den Nagel reißen. Das werden wir. Einfach deshalb, weil wir keine andere Wahl haben, Roland. Stalin darf nicht ungehindert so weitermachen. Wenn wir ihnen eine Verschnaufpause gönnen, greifen sie uns wieder an. Wir werden dem Kommunismus ein Ende machen, und zwar hier und jetzt, Hart. Das verspreche ich. Sekundäres Missionsziel erhalten. Ja, pass auf, wir brauchen gleich mal eine Versorgung. Damit da was geht. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Mein zweites Baufahrzeug. Darf ich bitten? Noch immer. Wie kann ich helfen? Frisch aus der Fabrik. Und der baut mir erstmal eine Kaserne. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Den Kreml sichern unten. Wie schaut das aus? Aha. Gebäudebau abgeschlossen. Die feindliche Verstärkung blockieren. Fünfmal. Pionier zur Stelle. Gebäudebau abgeschlossen. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Muss etwas konstruiert werden? Pass auf, der schießt auf mir eine Antenne da her. Die zweite Stufen. Ich hab schon beide, oder wie? Kann das sein? Glaub ich noch nicht. Wobei, kann ich schon bauen, schon. Dann bauen wir's gleich mal aus. Sie wünschen? Meine Mäuse. Und Elefanten. Erwarte Ihren Befehl. Upgrade abgeschlossen. Pass auf, da drunten gibt's eine Bank, gell? Oder zwei. Ich glaub, die sollte ich sichern. Forschung abgeschlossen. Pionier zur Stelle. Bewegung, Bewegung. Kumpel, wie schaut's denn aus? Ach so, 2000 kostet die. Hey, es fehlt ja an Knete, hat er gesagt. Bereit für jeden erdenklichen Ja, Thomas. Einsatz. Forschung abgeschlossen. Ja, pass auf, da drunten. Jetzt gönnen wir erst einmal ein paar Wurfrahmen. Der Profi für die Ferne. Machen wir drei Stück. Alarm, wie schaut's denn aus? Steht so. Gebäudebau abgeschlossen. Ich glaub, ich sollte mir schleunigst eine Luftabwehr zulegen. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Man weiß ja nie, gell? Ich kann den Druck der Feind gerne in der Luft da. Muss etwas konstruiert werden? Bereit für jeden erdenklichen Komm, du geh mal, Victor. Ja? Bei der, meine Helden stehen mit oben. Die sollen ein bisschen aufpassen. Erwarte Ihren Befehl. Gebäudebau abgeschlossen. A zwoati. Wie schaut's aus, rumpelt's? Nicht, oder? In welche Richtung? Entfernung? Artillerie hier. Setzen uns in Bewegung. Alter, dreimol. Ans Werk. Gebäudebau abgeschlossen. Ja, das is die Frage. Schau mal da wieder, wie in der Runde. Die Amis. Wie schaut's bei denen aus? Ja, ruhig. Das is die Ruhe vor dem Sturm, gell, bevor's losgeht. Wir müssen hier einen Bunker errichten, um diesen Zufahrtsweg abzuriegeln. Hellmann, wie sieht es an deiner Flanke aus? Elsa, Schnauze halten. Diese Stadt ist ein wahrer Augenschmaus. Hitzige Gefechte einfach überall. Diese Schlacht wird für eine ganze Weile die letzte sein, Kumpel. Aber du solltest dich jetzt beeilen, oder ich komme vor dir am Roten Platz an. Du immer mit deinen Wetten. Diese Wette wirst du verlieren. Versuch es ruhig, Hellmann. Aber eins steht fest. Wir können vielleicht diese Wette verlieren, aber den Krieg verlieren wir nicht mehr. Gebäudebau abgeschlossen. Ja, mit seinen Saufgeschichten. Pass auf, en Flugblatt brauchen wir. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Wie kann ich helfen? Aber Kumpel, der Strom. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Der Mann is gleich knapp. So, dann gönnen wir. Flugabwehr. Die brauchst du immer, gell, wenn du unterwegs bist. Gebäudebau abgeschlossen. Gleich ausbauen. Pionier zur Stelle. Und dann macht er gleich noch ein drittes. Herr Kommandant. Die brauchst du. Vier, fünf Kraftwerke brauchst du immer, gell? Abgeschlossen. Erwarte Ihren Befehl. Abgeschlossen. Muss etwas konstruiert werden? Dann gönnen wir mal. Gebäudebau abgeschlossen. Eine Abwehr da vorne. Nicht, dass die kommen. Erwarte Ihren Befehl. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Upgrade abgeschlossen. Wollen wir schon aus mit der Kohle? Etwas mehr, wenn ich bitten darf. Das kann leer werden, tatsächlich. Gebäudebau. Bisher waren sie immer unendlich, gell? Mal besten. 530. Gebäudebau abgeschlossen. Muss etwas konstruiert werden? Pass auf, meine Bunker stehen. Erst einmal. Was ist da los? Ja, du Heiliger. Haben sie eine Verteidigungslinie, schön. Dahinter die Riesenartillerie. Fallschirmspringer verfügbar. In Ordnung. In welche Richtung? Entfernung? Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Die auf die Vier. Unterwegs zur Feuerposition. Vier, du. Erwarte Ihren Befehl. So, dann sagen wir, jetzt hol ich mal die Bank. Dann kriegen wir zusätzliche Ressourcen. Die mach ich schon nicht. Ja, so drei Mann zum Erobern. Verfügbar. Ich höre. Ja, komm, du, jetzt alleine. Nicke. Da hinten. Der Dietrich bleibt da. Befehl wird ausgeführt. Was soll ich tun? Hellmann zur Stelle. Wie lautet Ihr Befehl? Wer schießt denn da? Ja, wollt ihr was? Luftschlag verfügbar. Befehl wird ausgeführt. Wir befolgen jeden Befehl, Herr Kommandant. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Zur Stelle. Mit Tapferkeit und Kampfgeist. Doktor Hellmann, abpassen. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Ausgenockt. Gegen meine Maus, gegen kä Chance. Bereit, Herr Kommandant. So, die Herrschaften. Wieder durch. Wie schaut's aus? Die Lage ruhig? Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Und hier kommt die Maus. Da kommt der daher. Mit der Katjuschka. Die blöde Luder. Wird ausgeführt. Alter, der Stalin. Pulverisiert. Der Panzer rollt, Herr Kommandant. Ja, und die Flugabwehr hat da oben geschossen. Niemand kann sich Berlin im Stahl entgegenstellen. Freunde, Stellung halten. Da gibt noch mehr Ressourcen, gell? Welcher du hast, bist, oder? Eine Anweisung? Verteidigen. Wie lautet das Angriffsziel? Ja, Ladies, gib mir hier. Ja, Herr Kommandant. Die suchen Scheiße hier schon. Alles klar. Auf in den Kampf. Wurftraum meldet sich zur Stelle. Warte auf Ihre Befehle. Pass auf, die haben den Bahnhof. Was sind da unten? Der bombardiert die Amis. Der gemeine Heimi. Ein Überraschungsangriff, Herr Kommandant? Waffen bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Ja, das hab ich geahnt. Dass er aus der Luft kommt. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Und der Panzer rollt jetzt um. Niemand kann sich solidem Stahl entgegenstellen. Ihr Befehl, Herr Kommandant. Ladies, ans Werk. Aber ich sollt mir eine Reparatur gönnen. Stufe 2 hab ich schon. Pionier. Beim Forschungslabor, warte mal. Sehr gut. Erwarte Ihren Befehl. Und meine V1-Raketen baue ich auch. Wir werden angegriffen. Angegriffen! Befehl erhalten! Ich greif durch. Der Depp mit dem Schockfroster. Jawohl, Herr Kommandant! Der Panzer rollt, Herr Kommandant! Reparaturfahrzeug zur Stelle. Alter, Reparatur. Angetreten. Hindernisse. Egal. Wir befolgen jeden Befehl, Herr Kommandant. Wir kommen in Frieden. Und sie kommen in Frieden. Und einen Bunker. Wenn wir uns nicht bewegen, sehen wir vielleicht wie ein lebloser Pilz. Gebäudebau. Mit einem strategisch sinnvoll platzierten Bunker sollten wir diesen Zufahrtsweg endgültig blockieren können. Mitten ins Schwarze. Das war's. Wegtreten. Ich liebe dein Feuer. Du wirst genug Zeit haben, mich zu sehen. Moment. Wohin läuft dieses Exoskelett? Wo? Ich kann's nicht sehen. Jeder ist da, wo er hingehört. Tut mir leid. Das muss etwas anderes gewesen sein. Oberstleutnant Hellmann, wir haben soeben eine Nachricht aus dem Stützpunkt erhalten. Fräulein Adler wird dort gebraucht. Sie sagten, es sei wichtig. Elsa? Warum? Fräulein Adler. Das weiß ich nicht. Herr Preis sagte, es sei dringend. Wenn er sich meldet, muss es wichtig sein. Ich beeile mich, Roland. Pass auf dich auf, Elsa. Unter Beschuss, oder wie? Mir Buam, aufpassen. Moin uns Worten. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Gute Wahl. Wie kann ich helfen? Ja, pass auf, der baut einen Bunker. Bereit für jeden erdenklichen Einsatz. Und als nächstes holen mir die Bank, oder? Hätt ich gesagt. Greifen die Bank an? Eher nicht, oder? Reparaturfahrzeug zur Stelle. In Ordnung. Meine Finger werden langsam taub. Ihre Gebäude werden angegriffen. Hier kommt niemand mehr durch, Herr Kommandant. Wer greift die an? Ihr doch. Sekundäres Missionsziel erreicht. Roland, man hat mich in eine Falle gelockt. Price hat sich nicht gemeldet. Dieses Exoskelett. Er ist... Das hat keinen Sinn mehr, kleines Fräulein. Mein Gott, heul nicht. Elsa! Elsa! Verdammt! Kann das vielleicht ein anderer machen? Oh, Elsa. Ich hoffe, der Weg ist frei. Komme bald. V-Rakete verfügbar. Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Pass auf, wer sauft wieder auf, gell? Da sind alle fit, oder? Hätt ich gesagt. Dann schau ich da oben. Wo ist die Bank? Hier da. Eiserne Faust, allzeit bereit. Artillerie hier. Mein Blick ist stets gen Himmel. Waffen bereit zum Einsatz, Herr Kommandant. Auf der Bank, Mann. Was ist das für ein Rentner, du? Autobahn, da kommt die Maus. Reparaturfahrzeug zur Stelle. Was immer Sie wollen. Wer quatscht denn da so? Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. In welche Richtung? Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Ihr Befehl, Herr Kommandant. Werkzeugkasten einsatzbereit. Gewehrschütze eingetreten. Eiserne Faust, allzeit bereit. Zerstören! Feinde, natürlich. Wir sind unser einziger T-34. Verschrottet. Du, wie schaut's denn aus mit der dritten Stufe? 5000? Die Kohle haben wir. Und meine Verbesserungen sollt ich auch machen. Damit da was geht.